Hey Lüt, ich bin gestern am Special Screening von Ready Player One gsi. Und Leute, ich muss euch sagen, der Film ist so geil. Gehen schauen. Ich weiß, das Video stinkt von vorne bis hinten nach Promotion. Ist es aber nicht, einfach zum das klarstellen, ich werde weder zahlt für das Video, noch bin ich aufgefordert worden, das Video zu machen, noch ist sonst irgendwie irgendjemand involviert, dass ich das Video mache. Ich mache das Video, weil ich den Film gesehen habe, den Film geil finde und das euch zeigen will. Ready Player One ist so ein geiler Film. Der ist so geil, der kommt raus am 5. April. Gönnt unbedingt mit euren Kollegen im Real Life raus in ein Kino, schaut den Film zusammen. Das ist so ein geiler Film. Einfach nur 2,5 Stunden eine Aneinanderreihung von richtig geilen Referenzen, Inside Jokes und einfach Sachen, wo total unserer Digital Native Popkultur entsprechen. Und das ist so geil. Es ist so geil. Ich habe nach 5 Minuten oder vielleicht sogar 3 Minuten habe ich aufgehört, Referenzen zu zählen, weil es hat es so viel. Glaubst du mir nicht? Da ist ein Ausschnitt aus dem Trailer. Zähl mit. Eine Welt, in der die Grenze der Realität deine eigene Fantasie ist. Oh Mann, jetzt wird noch mal schauen und der kommt erst am 5. ins Kino. Ah! Ganz ehrlich, Ready Player One ist ja das neueste Werk von Steven Spielberg. Und entgegen den Kritiken, die bereits vorab online aufgegangen sind, muss ich einfach sagen, der Film ist hure geil. Vor allem, ich finde es so cool, dass Steven Spielberg nimmt sich zum Teil selber komplett auf die Schippe in dem Film. Und das ist so geil. Es ist wirklich, ohne euch jetzt zu spoilern, also hier kein Spoiler-Alert, aber am Spielberg sein E.T.-Film spielt definitiv eine Rolle in dem Film. Und auch ein bisschen der Aspekt von E.T., die nicht so erfolgreich sind. Adventure. Ich finde es so cool. Ich finde ihn ein mega guter Film und entgegen all den Kritiken im Internet, die jetzt in den letzten Tagen laut worden sind, finde ich, der Film liefert. Der Film ist gut. Und meiner Meinung nach lohnt sich der Film, die 2,5 Stunden von eurem Leben zu opfern, weil der Film, ganz ehrlich, mein Digital Native und Gamerherz sagt, der Film ist geil as fuck. Geht schauen, tönt euch den gefallen, es ist es wirklich wert. Und zählt vielleicht mal mit, wie viele Referenzen ihr könnt in den ersten 5 Minuten ausfindig machen. Ich sage merci fürs Schauen. Wir sehen uns in der Oasis. Und ich gehe jetzt zurück zocken. Ich muss einen Highscore knacken.